Bisher bei Alan Wake. Der Drang zu erobern, der Hunger nach Ressourcen, Blutvergießen, Krieg. Die Menschheit lag in einer endlosen Schlacht mit sich selbst, bis sie ein grausamer Feind von bisher ungeahnter Macht zur Einheit zwang. Doch selbst vereint hinterließen die Menschen nichts als verbrannte Erde. Trotz aller Bemühungen zu überleben, rannten die Bewohner Seras blind in ihr bevorstehendes Verderben. Denn sie ahnten nicht, dass ihre Rachegelüste den eigenen Untergang nur beschleunigt haben. Sie dachten, ihre Massenvernichtungswaffen hätten uns vernichtet. Doch Überleben ist Standhalten und Wachsen. Und wir haben ganz offensichtlich überlebt. Heute steht Jacinto als letzter verzweifelter Verteidigungsposten der Menschheit einer erdrückenden Übermacht gegenüber. Fast tun sie mir leid. Aber die Menschen haben, wie immer, diesen Krieg selbst verschuldet. Hallo und ganz herzlich willkommen zu meinem mittlerweile 5. Alan Wake Video. Wie ihr es eben in der Zusammenfassung gesehen habt, hat sich das Städtchen Bright Falls ganz schön verändert, während wir mit dem Schriftsteller und seiner Taschenlampe durch den Wald gepirscht sind. Die dunklen Spinner haben ihr wahres Gesicht gezeigt und mächtig aufgerüstet. Das lässt sich einer wie Alan Wake natürlich nicht bieten. Der hat prompt seine Taschenlampe weggeschmissen, ist in die örtliche Muckibude gerannt, hat ein paar Steroide eingeworfen und ein paar Hanteln gestemmt und sieht jetzt ein bisschen anders aus als in den anderen Videos. Trotzdem gilt es natürlich nach wie vor, die verschwundene Frau des Schriftstellers aufzutreiben. Vielleicht kommt sie da ja gerade mit dem Hubschrauber angeflogen. Wenigstens haben wir Verstärkung. Ja, aber wie lange noch? Sieht nicht so aus. Was sich nicht verändert hat, das hört ihr ja gerade selber, ist, die deutsche Synchro ist nach wie vor beschissen. Pass auf dich auf, okay? Sergeant Phoenix! Und der beknackte Barry ist auch dabei. Delta Trupp? Ich bin der neue Rekrut. Und noch grün hinter den Ohren. Sehr schön, Barry. Für Anfängertraining? Absolut nicht. Ich soll nach dem Angriff auf Pomeroy Neulinge ausbilden? Die brauchen mich auf Patrouille. Sicher. Wir sehen uns drin. Private Ben Carmine, Sir! Melde mich wie befohlen, Sir! Willkommen in Jacinto, Private. Dein erster Befehl? Bleib da stehen, Barry. Bis wir von der Patrouille zurück sind. Und lass uns in Ruhe. Aber Sir, hier gibt es nichts zu bewachen. Genau, Barry. Klingt nach der richtigen Aufgabe für den Anfang. Bis dann, Kleiner. So, nachdem Alan Wake sich jetzt auch vernünftig bewaffnet hat und keine Taschenlampe mehr braucht, schauen wir uns mal das örtliche Krankenhaus von Bright Falls an. Mal sehen, was da so los ist. Einiges. Bist du noch da? Ja, Marcus. Sag Dom, ich habe eine Spur von seiner Frau, aber es sieht nicht... Oh, eine Spur unserer Frau. Ein Hinweis auf eine Unbekannte, aber sie scheint nicht... Ich erzähl's dir später, Dom. Ich muss in die Zentrale. Na toll. Okay, Anja. Viel Glück. Verdammt! Ich bring die verdammten Maden um. Sehr schön. Auf geht's. Wir machen jetzt mal los. Ausnahmsweise wird mal nicht durch den Wald spaziert, sondern durch eine schöne und hell erleuchtete Gegend mit interessant tätowierten Menschen. Hi, gut dich zu sehen. Was ist hier los? Locust-Überfall, komm. So, ihr habt es ja gerade selber gehört. Die dunklen Spinner aus den anderen Videos haben offensichtlich das Krankenhaus überfallen. Ein Selbstmordkommando sind. Und das geht natürlich gar nicht. Sind sie nur verzweifelt? Ja, vielleicht sind sie auch nur verzweifelt.
Vielleicht hat die Leichtmassenbombe mehr zerstört, als wir dachten. Oder irgendwas anderes passiert in der Höhle. Keine Ahnung. Keine Ahnung, aber wir werden es herausfinden. Aufgepasst, Delta. Ein paar haben Rostlunge. Ja, sehr schön, Rostlunge. Positioniert euch an den Fenstern. Ich übernehme die andere Seite. So, da werden wir gleich mal Okay, Delta. Ich bin wieder online. Bestätige Anwesenheit von Locus. eine Leuchtfackel in den Hof schmeißen, damit die dunklen Spinner möglichst schnell verglühen. Mal sehen, ob wir das geregelt kriegen. Jetzt haben wir auch noch Stromausfall. Ja, und wir haben auch noch Stromausfall. Zentrale Ende. Erst feuern, wenn sie direkt unter uns sind. Wir wollen so viele wie möglich im Hof erwischen. Ein Großteil der Ausrüstung sind Treibstofftanks. Teil des So. Also, schon klar, was das Gebot der Stunde ist. Und da kommen auch schon die dunklen Spinner. Und wie üblich benutzen wir das Licht, um sie aus dem Spiel zu entfernen. Jetzt! Schießt auf die Tanks! Röstet die Mann! Und zwar endgültig. Ihr Schweine, wie gefällt euch das? Zentrale! Wo ist der Strom? Moment, Delta. So, da ist der Die Strom. sollten jetzt auf sein. Danke, Zentrale. Delta, Ende. Was haben die alle? Rostlunge, Emulsionskrankheit. Seit Einsatz der Leichtmassenbombe treten immer mehr Fälle auf. Das ist kein Tod für einen Krieger. Ist das ansteckend? Ja, das Krankenhaus von Bright Falls hat offensichtlich auch schon bessere Zeiten gesehen. Sehe ich auch so. Und wir marschieren mal nicht mehr ganz so leichtfüßig wie früher mit Alan Wake durch die düstere Szenerie. Nicht ohne uns vorher noch ein wenig Munition zu gönnen. Hier geht es offensichtlich richtig rund irgendwo. Ja, hier nämlich. Und da sind sie, die dunklen Spinner. Weiter schießen! Weiter schießen! Roger 7-5. Reaver im Anflug aus nördlicher Richtung. Zentrale hier. King Raven, starten. Alle Einheiten in Alarmbereitschaft. Nicht schlecht für einen Tastenprügler, möchte man meinen, gell? Ja. Mal sehen, ob wir da erste Hilfe leisten können. Nein, können wir nicht. Der Patient ist leider schon verstorben. Nehmt die andere Tür! Und ihr seht es ja selber, da draußen geht's mächtig ab. Die dunklen Spinner 5-9, nicht schießen! versuchen Bright Falls zu erobern Zivilisten! Okay, haltet uns auf dem Laufenden. und sind auch schon in die Gebäude eingedrungen. Roger 7-5. Reaver im Anflug auf das Krankenhaus, aus nördlicher Richtung. So, verschanzen uns hier mal hinter der Bahre Krankenhaus an. Sektor 4 ist unter Beschuss. Negativ. und versuchen mal Alan Wakes super duper mega Special Move. Mal sehen, vielleicht klappt's ja. Jetzt aber. Tja, der Alan, der kann schon was. So, jetzt habt ihr auch einen von Alan Wakes neuen Special Moves gesehen. Wir folgen einfach mal den ungewöhnlichen Geräuschen. Feuer! Nochmal Special Move. Ja, klappt auch nicht immer. Ist der Gegner allerdings dumm, bringen wir ihn mit der Säge um, gell? So, hier geht's weiter durch ein recht rustikales Treppenhaus. Wo wir offensichtlich oder deutlich hörbar schon erwartet werden von unseren Freunden. Ja, du willst es doch auch. Immer wieder schön, oder? Die erste Absperrung wurde überrannt. Ich wiederhole, die erste Absperrung wurde überrannt. Oh nein, die erste Absperrung Maden in den Straßen rund um das Krankenhaus. Delta, macht euch ist bereit. gefallen und Maden befinden sich in unmittelbarer Umgebung des Krankenhauses. Ich würde sagen, da schauen wir doch mal nach dem Rechten. In Deckung! Delta ist da.
Und genau wie in den anderen Videos auch deutlich zu sehen, die Entwickler von Alan Wake haben auf jeden Fall sehr viel Wert auf beeindruckende Kulissen gelegt. So. Das Problem könnte man fast schon als gelöst bezeichnen. Dummerweise ist es das nicht. So, dann verkrümeln wir uns erstmal unter ein schützendes Dach und schauen, ob die fliegenden Spinner nochmal angreifen. Nein, tun sie nicht. Ja, Munition ist nie verkehrt. Gerade nicht bei Alan Wake. Nachgeladen haben wir auch, also schauen wir mal. Ah, seht euch das an, ist das nicht herrlich? Schon erstaunlich, dass das Ding nach so vielen Jahren immer noch so cool aussieht. Und wisst ihr was? Spaß macht es obendrein auch noch. Ja, stirb selber. Dunkler Spinner. Oh, da sind ein paar von denen. Da wollen wir doch mal nach dem rechten sehen. Oh. Vielleicht können wir hier Ja, der fängt bestimmt ein paar Kugeln ab. einen lebenden Kugelfänger rekrutieren. Andererseits macht der Bursche uns auch nicht eben schneller, also auf Wiedersehen. Hier Zentrale Delta. Vor dem Krankenhaus positionieren sich Locusts auf den Straßen. Fordere Unterstützung an. Roger, Zentrale, wir sind unterwegs. Na, da würde ich sagen, das ist ein Job für Alan Wake, oder? Drohne! Eigentlich sollte man das eigentlich eher nicht so spielen, also eher so ein bisschen Rücksicht auf Deckung nehmen, ihr kennt das ja. Aber ich stehe halt einfach auf die Kettensäge. Und wenn wir ehrlich sind, ihr doch auch. Juhu! Einmal Kebab, bitte. So, das wäre wohl erledigt. Doch nicht. Jetzt rumpelt's in der Hütte. Und etwas Großes kommt von oben. Flankiert! Frag raus! Attacke! Ja, komm nur. Wo auch immer du dich versteckst. Ich würde sagen, das mit der Attacke hat sich dann wohl auch erledigt. Wo sind meine Kollegen und wo geht's weiter? Vielleicht da oben? Sieht gut aus. Grünes Licht. Könnte ein Hinweis sein. Ja, ist es. Oder aber, ich bin hier schon gewesen. Ja, da ist ja wieder der Mann mit dem Orientierungssinn eines Maulwurfs in der Mittagssonne. Nein, hier waren wir offenbar noch nicht, denn Was zum... sonst wäre eben Scheiße, schon wieder Strom. nichts Komisches passiert. Kann mich mal einer kurz durch die Gegend schieben. Ich bin des Laufens müde. Aber nein, tut niemand. Und da kommt Jack angeflogen, um die Tür zu öffnen.
stirb selbst. Da geht's, wer ist der Nächste? Genau, wer ist der Nächste? Sonst noch wer? Mit Todessehnsucht. Ganze Menge Leute hier mit Todessehnsucht, würde man meinen. Aber Alan Wake kennt da nichts. Er wirft die Kettensäge an und löst das Problem. Wieder und wieder. Und wenn er es nicht zersägt, dann wird es einfach umgelegt. Ernst gemeint. Ups, Entschuldigung. Das kommt schon mal vor. Wenn ein Schriftsteller in den Overdrive geht. Ach ja. Lokustblut schimmert in diesem Licht so schön. Du bist krank, Tai. Ja, auf jeden Fall. War das keine gesunde Äußerung. Was machst du denn hier, Kleiner? Oh nein, nicht Wachgerät Barry. wurde zu heiß, Sergeant. Die Soldaten teilten mich zum Kampf ein, Sir. Und warum kämpfst du dann nicht? Muss nachladen, Sir. Ich kann es immer noch nicht. Dann lernst du's besser. Oder aber... Oh, das funktioniert nicht. In Deckung. Wir müssen uns eingraben, bevor wir da runter können. Ach Quatsch, eingraben ist was für Feiglinge. Du kommst mit uns. Oh, aber durchaus sinnvoll, das Eingraben. Fliegt eine Menge komisches Zeug rum in Bright Falls, findet ihr nicht auch? Oh, da könnte man nochmal so einen schicken Finisher machen. Vielleicht. Nein, kann man nicht. Verdammt. Oh, er kriecht immer noch. Das war jetzt natürlich total super. Ich möchte dich gern finishen. Ist das möglich? Ja, ist es. Einfach mal die Kiefer neu modelliert. Das kommt schon mal vor. Friendly fire is not always friendly. Wir gehen in den Laden, und dort können wir sie fertig machen. Ah, also wir gehen jetzt in den Laden. Von dort können wir sie fertig machen. Klingt ja sehr, sehr zuversichtlich. So, und weiter geht's. Attacke! Dann fallen wir ihn also in die Flanke. Nimm das! Amtlicher Finisher. Nein. Die möchten sich einfach nicht amtlich finishen lassen. Oh, oh, aber wenn ich Pech habe, werden sie mich gleich amtlich finishen. Jungs! Jungs. Vielen Dank. So, aber du bist ein Kunde. Ich möchte dich aber nicht in den Arm nehmen, sondern eher zweiteilen. Oh, langsam wird die Muni knapp. Dann wird es Zeit, sich eine andere Waffe zu besorgen. Oh, Kamikaze-Flug-Shit. Hab die Locust noch nie so rennen sehen. Rennt nur weg, dann gibt's halt was von... Das liegt daran, dass die Synchro so lippensynchron ist. Da sind sie vor Freude weggerannt. Ich bring die Schweine alle um. Gute Arbeit, Delta.
Du auch, Kleiner. Carmine. Danke, Sergeant Phoenix. Zentrale, hier Delta. Feindlicher Angriff zurückgeschlagen. Over. Verstanden, Delta. Ist bei dir alles in Ordnung? Ja, es war knapp, aber ich hab's noch geschafft. Was erfahren? Sag schon, Anja, und verarsch mich nicht. Die Beschreibung passt auf diese Unbekannte, aber sie wurde anscheinend vor ein paar Tagen entlassen. Seitdem gibt es keine Spur von ihr. Tja. Es gibt andere Spuren oder irgendwas, stimmt's? Nein, Dom, das ist alles. Es tut mir leid. Verdammt! Ich hab sie schon wieder verloren! Tja, das kommt eben vor. Scheiße! Verstanden, Anja. Delta Ende. Oh, Achtung, markiges Männergespräch. Bist du okay, Dom? Ich komm gleich nach, Markus. Einverstanden? Ja, sicher. So, Los, Leute. genug über Gefühle gequatscht. Wir rücken ab. So ist das eben. Nicht schon wieder. Der Krieg ist den Menschen keineswegs fremd. Wir kämpfen, solange wir uns erinnern können. Der Krieg ist alles, was wir kennen. In der Vergangenheit kämpften wir um Emulsion, für unser Land, für unsere Freiheit. Das alles änderte sich am Tag der Ankunft. Seit 15 Jahren kämpfen wir gegen unmenschliche Monster ums nackte Überleben. Wir können diesen Kampf nicht ewig weiterführen. Wenn wir diesen Krieg nicht jetzt beenden, wird die Menschheit ausgelöscht werden. Warum Landau, Sergeant? Warum wohnen wir nicht hier? In Jacinto können Sie sich nicht durchgraben. Landdown ist perfekt. Wir greifen Sie auf Ihrem Gebiet an. Dort soll es haufenweise Maden geben, Sergeant. Haudenweise. Wir hofften, die Leichtmassenbombe würde die Locust-Horde dezimieren. Aber sie überlebten. Nun kehren sie zurück. Stärker als je zuvor. Sie verfügen über die Macht, ganze Städte zu zerstören. Selbst Jacinto, unsere letzte Hoffnung, schwebt in Gefahr. Bald gibt es nichts mehr zu verteidigen. Daher bleibt uns nur noch eine Option. Angriff. Was ich von euch verlange, ist hart. Aber es ist notwendig. Wenn wir überleben möchten und zusehen möchten, wie sich die Jahreszeiten abwechseln, unsere Kinder aufwachsen, wenn wir den Frieden erfahren möchten, den wir nie hatten, müssen wir die Locust auf ihrem Territorium schlagen. Dort, wo sie leben und sich vermehren. Dort werden wir sie vernichten. An diesem Tag tragen wir die Schlacht direkt zu unserem Feind. An diesem Tag wird die Geschichte der Menschheit neu geschrieben. An diesem Tag sichern wir unser Überleben. Soldaten der KOR. Treue Kämpfer, geht hin
So, nach dieser doch sehr emotionalen Ansprache des Bürgermeisters von Bright Falls wissen wir alle, was die Stunde mal wieder geschlagen hat. Wir müssen zurück in den Wald. Da Alan Wake gerade sowieso keine Lust hat, nach seiner Frau zu suchen, hat er sich mit seinen Hillbilly-Kumpels John Boy und Billy Bob zusammengetan. Die haben ihre coolen, aufgemotzten Hillbilly-Fahrzeuge mitgebracht. Und jetzt suchen wir mal nach den speziellen Hirschen, die sich in der Gegend um Bright Falls herumtreiben sollen. Es sind sogenannte Höhlenhirsche, die angeblich unterirdisch leben. Naja, werden wir mal schauen, wie die Dinger aussehen, gell? Roger, Delta. Ihr habt grünes Licht. Okay, macht's euch gemütlich, Delta. Landdown ist weit weg. Wir geben den Ricks Deckung. Halten euch in Landdown, Ende. Roger, KR-36 sind im Anflug, KR-18. Und wieder Engine-Spielerei à la Alan Wake. Sind in Position. Naturromantik pur. Der Pass ist unter Kontrolle. Korrigiere. Wir haben Feindkontakt. Ich wiederhole. Locust in Sicht. Oh. Achtung, Gears! Sie schießen mit Mörsern! Ein paar von den dunklen Spinnern greifen an. Oh, na bitte! KR-41 abgeschossen. Wiederhole. 4-1 abgeschossen. Was macht das Mörserfeuer auf? Das sieht nicht gut aus, meine Damen und Herren. Centaur 2-3 mit Da wünscht man sich ja fast die gute alte Taschenlampe zurück. Centaur 02. Geben Sie Flankendeckung. Vorsicht! Ein stationäres Geschütz entdeckt. Vielleicht können wir ja verhindern, dass hier größerer Schaden entsteht. Wo ist die 14 hier? Sie haben Courier mit. Wir müssen sofort den Kampf säubern. Unsere Vögel hat erwischt. Mann, da fliegt aber wirklich eine Menge Scheiße rum. Wehe, die treffen Betty. Wenn die Dinger noch... Und Autos, falls ihr das eben gesehen habt. Delta, eliminiert die Mörsern. Arbeitet. Ist vielleicht besser, wir lassen uns nicht treffen, wa? Sprach's und kassierte. Und kassierte wieder. Und nochmal. Aber noch ist der Ofen heile. Und ab und an treffe ich ja doch. Nicht immer, ab und an. Oh, jetzt ist Blödsinn gelandet. Und jetzt fliegt Blödsinn rum, meine Herren. Das geht ja ganz schön ab hier in Bright Falls, findet ihr nicht auch? Tja, ich habe sie zwar nicht getötet, aber okay. Weiter geht's. An alle Bodentruppen. Der Pass nach Landdown ist frei. Wir geben euch Rückendeckung. 3-6 Ende. Verstanden, 3-6. Seht mal da unten. Da sind Henny und die anderen. Dizzy, du Glücksschwein. Ich dachte schon, die Mörser knipsen dich aus. Mich doch nicht, Kumpel. Muss ein paar Soldaten direkt in die Hölle kutschieren. Da bist du nicht allein. Das sind Dialoge aus der Hölle, oder? Wir sehen uns in Landdown. Roger, Ty. Mach's gut, bis hinein. Oh oh, das klingt aber gar nicht erheiternd. Toll. Unser Hillbilly-Superfahrzeug ist irgendwo gegengeknallt. Ich werde die verarzten. Delta, gebt Feuerschutz. So, dann müssen wir wohl den Cowboy-Hut ein bisschen beschützen, Ausloch! während er die Karre klar macht. Die heißt Betty. Sie heißt Betty. Zentrale, Centaur 2-3 hier. Centaur 03 wurde getroffen. Reparatur wird vorgenommen. Fordere Unterstützung an. Ende.
Verstanden. Lenke Hubschrauber zu euch oben. Rekrute 6 näher zu eurer Position. Zentrale So. Ende. Das wäre befriedet. Doch nicht. Ganz und gar nicht, möchte man meinen. Hinter den Zoll! Aha. Haltet die Stellung, Jungs! Wir retten euch! Die Begleiter sind gar nicht schlecht. Und zum Glück haben wir hier gleich Unterstützung bekommen. Sehr, sehr nett. Da haben die Besessenen keine Chance. Nein, wirklich nicht. Also durch, Jungs! Weiter so! Betty ist bald wieder fit! Ja, und Betty ist auch gleich wieder fit, also... Ich denke, unser Aufenthalt Hier sind noch mehr! neigt sich dem Ende zu. Tut er nicht. Dafür neigt sich unser Munitionsvorrat dem Ende zu. Betty ist wieder soweit! So, jetzt können wir mit Betty hoffentlich weiter kacheln. Worauf wartet ihr? Scheiße, sie schießt davon! Mann. Die Jagd nach den Höhlenhirschen gestaltet sich als wesentlich aufregender, als ich ursprünglich angenommen hatte. Ja, ein paar Abschiedsgrüße dalassen. Vielen Dank für deine Hilfe, Henny! Na klar doch, Dizzy. Zentrale haben ein paar Säher erwischt. Also sollten beseitigt sein. Ende. Ich bin sicher, da läuft ein Trupp hinter den Fahrzeugen her, der die Bäume wieder aufstellt. Ganz sicher. Renaturierung ist ein großes Thema in der Gegend von Bright Falls. Und auch in Videospielen. Oh Mann, hier war ja was los. Delta, Zentrale hier. Wir registrieren... Oh Mann, sag es nicht zu emotional. Aber es sieht wirklich so aus, als wäre da was los gewesen. Aha. Könnte das der Zugang zu den berüchtigten Höhlenhirschen sein? Oder stellen wir uns doch lieber ans Geschütz? Hinterhaken finden wir absolut nicht cool. Hey, Schluss mit der Sauerei! Daisy, bring uns hier weg! Oh oh, ich weiß ja nicht. Und Alan Wake metzelt sich durch einen Massenaufmarsch. Und jetzt walzt er durch den Wald. Und durch einen Funkturm? Nein, an einem Funkturm vorbei und lässt sich von gar nichts aufhalten. Das klappt nicht! Keine Chance, Kumpel! Es heißt nicht umsonst kugelsicher! Eben. Oh. Da sind Schwarzfahrer nebenan. Das können wir natürlich nicht dulden. Das sind jede Menge Schwarzfahrer. Könnt ihr fast schon vom organisierten Schwarzfahren sprechen. Centaur 2-3 abgeschossen! Ja, so. Verstanden, Delta. Na los, abkühlen. Zack, zack. So, Kebab. So, ich glaube, ich muss leider mein bequemes Geschütz gleich mal verlassen.
und mich ein wenig direkter in den Kampf einmischen. Nein, mache ich nicht. Ich bleibe lieber am Geschütz. Da sieht man auch am meisten. Sehen ja. Treffen nein. Oh, einspurige Brücke. Super. Was will mir das sagen? Was soll mir das sagen? Mach sie alle kalt, ja, aber es gelingt mir nicht. So. Gut gemacht, Delta. Finde ich auch. Zentrale, Landdown in Sicht. Roger. Berechnen die Startkoordinaten. Zentrale Ende. So, hier ist das große Hillbilly-Happening. Der Eingang der Höhle, in der die Höhlenhirsche leben sollen. Ihr seht es ja selber, da sind sie alle aus ihren Hütten gekrochen, haben ihre Fahrzeuge mobilisiert und feiern den heiligen Brumac. Wir sind noch nicht sicher. Den ganz schön großen, hässlichen, heiligen Brumac, den wir jetzt hoffentlich einheizen können. Ah, das machen die anderen. Okay. Alle Truppen, Angriff auf Landdown. Wiederhole. Noch mehr Brumacs. Zentrale, wir werden überrannt. Es gilt sofort die Evakuierung aller Verstanden, 3-6. Tja, da hat sie ihm ganz schön die Pelle vom Oberarm gebröselt, ha? Rechts nach Landdown. Das kannst du aber mal gleich vergessen, Kollege. Nicht ohne Fahrschein. Das gilt auch für dich. Ist das einer der berühmten Höhlenhirsche? Nichts wie raus hier! Okay, ich glaube, es wird wirklich Zeit, das Geschütz zu verlassen. Oder auch nicht. Denn wenn was Großes kommt, nimmt man am besten großes Kaliber, um es aufzuhalten. Oh. Ein sattes Schmatzen ließ die Birne platzen. Fantastisch. So Leute, ich glaube an dieser Stelle ist es auch erstmal gut mit Alan Wake.